Fredi Fessel, Justizminister, ich glaube, es wird auch immer schwieriger, man wird von den Medien beobachtet und so. Dann ist ein Sexualstraftäter draussen, ein Mörder draussen, dann berichten die Medien, was das soll. Sind wir auf dem Weg zu einer Kuscheljustiz? Ja, ich höre die Vorwürfe natürlich auch. Wenn man weiss, was in unseren Strafvollzugsanstalten geleistet und gemacht wird, dann weiss man, dass der Vorwurf nicht zutreffend ist. Sachsen-Ried ist zwar eine offene Institution, ist baulich, sieht noch schön aus, aber da passiert Strafvollzug. Da werden die Leute, die da drin sind, tagtäglich mit sich selber konfrontiert. Wir versuchen, ihr Verhalten zu verändern, ihnen aufzuzeigen, was falsch gelaufen ist, dass sie überhaupt im Vollzug gekommen sind, mit ihnen zu lernen, wie sie Risikosituationen können, erkennen und sie vorzubereiten. Das ist unser gesetzlicher Auftrag, auf ein Leben eben dann draussen in Freiheit, ohne Delinquenz. Und wenn wir diesen Auftrag wirklich wollen, möglichst gut umsetzen wollen, dann müssen wir auch Gelegenheiten schaffen, dass sie diese Freiheit draussen können, testen können. Dort, wo wir überzeugt sind, dass die Risiken inexistent sind für neue Delinquenz, dort wagen wir die Schritte in die Freiheit, um eben auch zu überprüfen, ob es funktionieren kann und passen allenfalls dann auch unsere Themen im Zusammenhang mit diesen Insassen an. Also Vollzugsöffnungen sind absolut notwendig, wenn man weiss, dass die Insassen eben irgendwann halt einmal rauskommen, müssen wir sie auf das vorbereiten. Und jetzt bezüglich Sachsen-Ried führt man auch Statistiken. Man hat festgestellt, in den letzten 4 Jahren sind die Vollzugsöffnungen der Anzahl über gleich geblieben. Also die Rückkehrquote ist nach wie vor weit über 99%. Also es ist schon, ich sage es jetzt selber, schon auch ein bisschen ein Mediengeschrei, wo man auf dem Gesetz ja nicht darauf eingehen, weil man eben das Stufenmodell hat. Und so zeigt es ja auch, wenn man da repressiv ist und das nicht so macht, wie es wir jetzt machen, hat man nicht weniger Delinquenzen. Also wir sind eigentlich trotz allem auf dem richtigen Weg, oder? Also ich bin überzeugt, dass wir mehr Delinquenz hätten, wenn wir es nicht so machen, wie wir es jetzt machen. Also wenn wir etwas anderes machen würden, also wenn wir Urlaub, Vollzugsöffnungen würden ausschliessen, dann würde das einfach bedeuten, dass wir die Leute am letzten Tag von der Gefängnisstrafe auf die Straße setzen und denken, ja nu, hoffentlich kommt es jetzt gut. Wenn wir das nicht vorher testen, wissen wir auch nicht, was wir anders machen müssen. Auch die Insassen selber nicht die Möglichkeit zu verfolgen, wie jetzt alles, was sie gelernt haben, bei uns draussen in der Freiheit funktionieren. Und haben wir auch keine Gelegenheit, dann eben zu reagieren, wenn sich zeigt, dass es gleich ein bisschen schwieriger ist draussen. Jetzt als Regierungsrat und Justizchef müssen Sie am Schluss ja deutsch und klar gesagt alles ausfressen, wenn etwas passiert. Haben Sie gleich auch schlaflose Nächte, wenn Sie denken, wow, was ist das wieder passiert, sollen wir reagieren, wie können wir etwas machen? Also zum Glück ist in den letzten 4 Jahren nichts sehr Ernsthaftes passiert. Ja. Ich weiss auch, dass meine Leute im Amt für Justizvollzug, aber auch die Leute hier im Sachsen-Ried und in der Bizi alles Menschen möglich daran setzen, dass es gut kommt, dass eben die zum Teil grauenhaften Delikte, die wir in den letzten Jahren halt gleich auch müssen erleben, Gott sei Dank nicht im Kanton St. Gallen, dass solche Sachen können verhindert werden. Und von dort her kann ich immer noch gut schlafen, aber eine 100%ige Sicherheit gibt es natürlich auch für den Kanton St. Gallen nicht, dass sich solche Vorfälle könnten auch im Kanton St. Gallen ereignen. Aber es gibt keine Alternative zum heutigen System. Wenn man eine Alternative möchte, dann müssen wir einfach alle einsperren bis zu ihrem Lebensende. Und das will ja irgendwie auch niemand. Das Medieninteresse war gewaltig. Wir haben jetzt noch bald Mittagszeit. Essen Sie da? Selbstverständlich essen Sie da. Das Gleiche wie die Insassen. Wo das mit platzieren, weiss ich noch nicht. Ja. Aber sicher das Gleiche wie die Insassen. Die kochen da auch recht gut. Eben, und die sitzen, und sie sitzen da im Saal zusammen. Und dann gibt es mal ja, dass Wirtschaftsdelinquenten quasi mit anderen zusammensitzen, mit jemandem, der mit Drogen etwas zu tun hat, mit Mördern und so weiter. Und ich glaube, gerade die Offenheit ist in einem Speissaal vielleicht mal sehr, sehr belastend. Also die Offenheit kann er trügen, wenn man jetzt von Kuscheljustiz und so redet, oder? Ja, also im Vollzug, in so einer Anstalt gibt es eine Hierarchie, das kennt man, oder? Haben nicht alle die gleiche Position. Ein pädophiler Straftäter, der ist zuunterst unten, wird
geachtet. Den müssen wir schützen vor den übrigen. Und so Betrüger sind meistens die dann so das informelle Leben im Strafvollzug auch mit organisieren. Das Vollzugspersonal beobachtet natürlich sehr genau, was da läuft. Und wenn sie sehen, dass da Verhaltensweisen an den Tag kommen, die problematisch sind, versuchen wir das auch zu korrigieren. Wir haben es jetzt ganz gross aufgezoomt, aus einem bestimmten Grund. Hinten kommt ein älterer Mann daher, ich weiss nicht genau, ist ein delinquenter Insass mit einem Rollator. Also es ist auch ein vielschichtiges Programm, sehr individuell, das man hier betreuen muss, oder? Ja, wir haben Leute, die nicht mehr in der Lage sind, eine volle Leistung am Arbeitsplatz zu erbringen. Es ist eine neue Herausforderung, die in den letzten Jahren grösser geworden ist, dass halt auch Leute im Vollzug sind, die älter sind, die über 80 sind, die möglicherweise auch das Gefängnis nicht werden lebendig verloren. Und da müssen wir natürlich unsere Konzepte anpassen an die neue Gruppe von Straffälligen und Insassen. Aber das Endrezept gibt es nicht. Aber Sie haben ja nach wie vor das Gefühl, jetzt auch nach dem 64, der Offenvollzug, da ist man auf dem richtigen Weg. Also da bin ich restlos überzeugt, dass ein offener Vollzug, wo alles daran setzt, die Leute eben aktiv vorzubereiten aufs Leben nachher in der Freiheit, die Leute zu konfrontieren mit sich selber, mit dem, was sie gemacht haben und die Leute zu lernen, in Risikosituationen eben andere Entscheidungen zu treffen als bis jetzt, dass dieser Weg der richtige ist. 64 offener Vollzug, da Strafverstand 6 Rieten. Was hat sich aus deiner Sicht jetzt vor allem getan? Hat sich am meisten entwickelt? Ja, der offene Vollzug ist natürlich viel differenzierter geworden als in früheren Jahren. Und das ist vor allem auch unser Thema heute gewesen, Hafturlaube, also heute in der Medienkonferenz, dass wir probiert haben zu erklären, was sind eigentlich wichtige Gestaltungsprinzipien in einem Strafvollzug, also spezifizieren natürlich mit dem offenen Vollzug. Und da geht es vor allem darum, dass man sieht, dass es ein wichtiges Gestaltungsprinzip ist. Die Täter, die da sind, die Insassen, die haben alle eine Endstrafe. Da muss man sich einfach vergegenwärtigen. Die haben ein Entlassungsdatum. Das heisst, dann und dann geht da die Türen auf und sie gehen in die Freiheit. Und auf diese Freiheit müssen wir sie vorbereiten. Das ist etwas, was sehr wichtig ist. Und der Schrecken weg, das geht nicht, wenn man nicht ein Stufenmodell hat. Also die Wiedereingliederung in die Gesellschaft, da braucht Stufen. Man kann nicht sagen, einfach alles geschossen und dann zack, wieder draussen, oder? Nein, das wäre eine Katastrophe. Oder? Also Leute mit einer Endstrafe, die nur geschlossen behalten werden, ich meine, das schürt Aggressionen und so weiter. Wir müssen Übungsfelder anbieten. Also eine Öffnung heisst einmal mit einem 5-Stunden-Ausgang und nachher mit Urlaub, so einmal im Monat. Und das heisst natürlich auch, dass er muss die Öffnung bestehen. Er muss den Tatbeweis bringen. Die Urlaubsfähigkeit, die fängt nicht einfach ab Antritt von der Strafe an, sondern er muss sich zuerst erarbeiten. Ja, da muss er sich erarbeiten. Es gibt auch zeitliche Faktoren, die eine Rolle spielen. Das ist wichtig. Da gibt es aber insbesondere die inhaltlichen Kriterien, die er erfüllen muss. Das heisst, eine Risikoanalyse wird gemacht. Er muss da irgendwie keine hohen Risiken haben. Er muss aktiv im Vollzugsverlauf mitarbeiten. Jeder hat einen individuellen Vollzugsplan. Da muss der Mann aktiv mitmachen. Er darf keine Disziplinierungen haben. Also das heisst, zum Beispiel keine verbotene Substanzen konsumieren, negativ angehen auf unsere Testserien und so weiter. Also es gibt viele inhaltliche Kriterien, die da für eine Öffnung eine Rolle spielen. Und wenn er einmal urlaubsfähig ist, um es so laienhaft auszudrücken, dann gibt es im ersten Jahr Maximum 16 und im zweiten Maximum 21 Tage, oder? Ja, das ist richtig. Also das heisst, es hat auch da Steigerung drin. Wenn Sie von 16 Tagen ausgehen, dann heisst das irgendwo, dass einmal im Monat ist eine Öffnung möglich. Also wenn er in einem fortgeschrittenen Urlaubsstatus ist, hat er 36 Stunden, Samstagmorgen bis Sonntagabend. Mit dem Sinn, natürlich sein Beziehungsnetz zu stärken. Also einer hat Familie, der andere hat eine Frau. Und wir wollen ja nicht die Beziehungsnetze zerstören und schädigen, sondern die wollen wir als Ressourcen, als Unterstützung, wollen wir ja die irgendwie einsetzen. Hinten dran sehen wir es, die Güja, das ist vergittert. Wir haben es extra so gefilmt, dass wir nicht sehen, dass jemand drinnen ist, aber da kann man jetzt wirklich rausgehen. Wenn man in der geschlossenen Abteilung ist, das ist dann der Freilauf. Eine geschlossene Übergangsabteilung ist natürlich so konzipiert, dass etwa 6 Monate da geschlossen behalten werden, ohne Öffnungen selbstverständlich.
Und in dieser Zeit prüfen wir da die Eignung oder die Tauglichkeit für einen offenen Vollzug, der in den anderen Trägen von der Institution stattfindet, prüfen wir die Eignung prüfen. Und natürlich auch mit verschiedenen Einschätzungen schauen, ob ich in einen offenen Normalvollzug wechseln kann. Das, was man im Hintergrund sieht, das ist der Spazierhof der geschlossenen Übergangsabteilung. Das ist das, was er eigentlich hat, dass er dort sich bewegen kann und frische Luft hat. Ist es schwieriger geworden mit Medienberichten, die sagen, ein Sexualstraftäter, ein Mörder, der im Urlaub war, und dann tut man alles ein bisschen hochschlachten? Ja, ich bin jetzt nicht der irgendwie da über die Medien abhauen will, oder? Aber das ist einfach so vielfach so ein bisschen undifferenziert. Oder? Also der Boulevard sagt natürlich, der nimmt natürlich gerne einen spektakulären Täter. Wenn dort einmal eine Urlaubsöffnung nicht funktionieren würde, dann ist das ein Thema. Aber eigentlich die, und wenn wir gehen von 99% aus, die geordnet nach Vorgaben die Öffnungen laufen, von denen berichtet natürlich niemand. Das ist ja nicht sehr interessant, sondern eher die Abweichungen sind interessant. Das ist ein bisschen so wie im Leben, oder? Also das Lasterhafte ist medienträchtiger als die Tugenden. Und ihr habt ja immer noch eine Rückkehrquote von weit über 99%. Also im Sachsen hat es eigentlich all die Schlagzeilen, die jetzt medienträchtig wären, gar nie gegeben, oder? Nein, das ist so. Wir sind eigentlich verschont geblieben vor grossen Abweichungen oder Fällen, die da jetzt publikumswirksam geworden sind. Hat damit zu tun, wenn bei uns mal einer entwichen ist oder nicht zurückkommt aus dem Urlaub und wir den ausschreiben müssen, dann sind das meistens, gehören die zu Gruppen mit einer Suchtentwicklung, dass irgendjemand hohen Suchtdruck hat, in einer Öffnung konsumiert, abstürzt und in der Regel dann ein paar Stunden später oder 2-3 Tage später verhaftet wird. Das ist, glaube ich, schon ein Unterschied im Vergleich zum 64. Du sagst, entstanden ist eben die Suchtproblematik ist damals nicht gewesen, Multikulti ist weniger gewesen. Ich glaube, das ist wirklich eine andere Zusammensetzung und andere Delinquenzen. Ja, das ist so. Der Unterschied ist natürlich so, dass wir natürlich unterdessen auch manchmal 25, 30 Nationalitäten haben. Es gibt verschiedene Gruppen, wo wir natürlich auch adäquat mit denen probieren umzugehen. Das hat natürlich auch mit Mitarbeitern zu tun, die sehr qualifiziert sind, die umgehen mit anderen Kulturen. Das ist etwas, was sehr wichtig ist. Und unsere Leute sind da auch fit, da muss ich sagen. Die können so Situationen begegnen, ob das verschiedene Deliktskategorien sind, ob das verschiedene Kulturen sind. Also wir im Sachsen-Ried können uns da glücklich schätzen, dass wir sehr gute Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter bei uns haben. René Frey vom Straf- und Massnahmenvollzug ist schon ein kompliziertes Wort, aber natürlich auch eine komplizierte Materie. Wir haben ja das Stufenmodell, wir probieren die Wiedereingliederung mit verschiedenen Stufen zu gewährleisten, aber am Schluss spielt es ja auch eine Rolle, wie reagiert denn die Umwelt, wie reagiert denn die Gesellschaft. Ein Delinquent kommt wieder zurück in seine angestammte Heimat und haben Sie dort erfahren, wie geht das mit den Nachbarn, mit der Gesellschaft dann nachher, wie geht das? Also ich sage, die meisten Nachbarn, wenn man das so bezeichnen kann, die wissen eigentlich gar nicht, dass in meiner Nachbarschaft ein Straftäter oder eine Straftäterin wohnt. Weil das steht ja einem nicht auf die Brust geschrieben oder auf die Stirn geschrieben, sondern das ist etwas Unbekanntes. Man weiss aber, dass Vollzugsöffnungen durchaus Sinn machen. Vollzugsöffnungen auch deshalb, weil letztlich, was wollen sie lieber? Tun wir jemanden in eine Vollzugseinrichtung und dann 23 Stunden in eine Zelle einsperren mit 1 Stunde Ausgang pro Tag? Oder wenn wir versuchen, mit dieser Person Vollzugsöffnungen zu machen und sie langsam auf die Freiheit vorbereiten? Müssen Sie sich vorstellen, darum ist der Hinweis, den Sie gemacht haben in Bezug auf die Nachbarn, durchaus sinnvoll. Will ich lieber einen, der in der Isolation war als mein Nachbar, oder will ich jemanden, das Nachbar, der schrittweise auf das vorbereitet worden ist? Hinter uns sehen wir die Kühe. Es ist jetzt gerade einer rausgegangen in der Freilaufen. So. Wir sehen ihn aber natürlich nicht. Wir schauen extra, dass wir ihn eben nicht sehen. Also eine gewisse Übung haben sie ja da schon, natürlich auch in der Halbfreiheit, wenn sie dann arbeiten und so weiter. Also das ist etwas sehr Wichtiges in unserem Strafvollzug, dass man das auch beübt und eben auch in Kontakt kommt mit der Umwelt, die man nachher wieder muss leben, oder? Das ist absolut korrekt. Nur so kann man auch erkennen, ob die betreffende Person gewisse Entwicklungsschritte auch gemacht hat. Weil wenn sie aus diesen Vollzugsöffnungen zurückkommt und nicht bestanden hat, das kann Alkohol, Drogenkonsum sein, das kann aber auch irgendwelche Auffälligkeiten sein, die mit der betreffenden Person besprochen werden, also mit der Bezugsperson, da kann man gewisse Rückschlüsse darauf machen, ob die Person sich auch weiterentwickelt hat oder nicht. Sprich, besteht bei dieser Person eine gewisse Rückfallgefahr, ja oder nein? Kann man mit dieser Person auch weitere Vollzugsöffnungen machen, ja oder nein?
Man ist gelesen worden, nicht zuletzt auch durch die Medien natürlich. Man muss als wahnsinnig viel machen. Und trotzdem muss man sagen, ich sage auch, es ist schwieriger geworden. Wir haben auch Drogendelinquenten drin, wir haben Multikulti im Gefängnis drin. Und trotzdem muss man sagen, hat man unglaublichen Erfolg, auch unglaublichen Erfolg, was die Rückkehr anbelangt. Das, was jetzt schwieriger geworden ist bezüglich Multikulti oder auch bezüglich Drogendelinquenzen, hat man einfach begleitet durch zusätzliche Massnahmen. Oder? Dass es ja immer eigentlich gleich gut geblieben ist, der Strafvollzug. Sie reden einerseits von den Wirkungen von der Vollzugsöffnungen. Genau. Dort muss ich sagen, dort sind wir bei 99%, dass das auch korrekt ablaufen. Aber es gibt natürlich immer Einzelfälle, die nicht gut verlaufen. Dort muss ich sagen, unser Wunsch wäre natürlich auch, die Einzelfälle rauszupicken und die in ein gutes Vollzugsverhalten hineinzubringen. Aber es ist auch eine Realität. Es gibt immer wieder einzelne Straftäter, die eben die Ausgängs-Urlaubsprogramme nicht einhalten, nicht rechtzeitig auf die Vollzugseinrichtung zurückkehren. Aber das sind und bleiben Einzelfälle. Und das andere ist natürlich, wie wirken unsere Massnahmen. Da muss ich Ihnen ehrlich sagen, wir versuchen mit diesen Vollzugsöffnungen die Leute auf die Freiheit vorzubereiten. Aber ob es dann langfristig wirksam ist, das können wir nicht genau sagen. Aber ich sage jetzt einmal, jemand, der eine schwere Straftat oder eine sehr schwere Straftat begangen hat, die Vollzugsöffnung erfolgreich durchlaufen hat, schrittweise durchlaufen hat, irgendwann die bedingte Entlassung überkommt, die Probezeit auch noch muss bestehen, das ist in der Regel mindestens ein Jahr, in der Regel also manchmal auch mehr. Wenn er auch diese Probezeit bestanden hat, also wenn eine ganze Freiheit ist, ist alles irgendwann einmal fertig. Aber ob es dann langfristig verhebt, das wissen wir nicht. Aber ich sage, es wäre ein Erfolg, wenn die betreffende Person, wenn sie dann doch trotz allem rückfällig wird und es ist nicht mehr eine schwere Straftat, sondern beispielsweise die betreffende Person ist einfach statt mit 80 mit 100 ausserorts gefahren, dann ist das zwar wieder ein Rückfall, aber es ist ein anderer Rückfall, als wenn man da vergleicht mit der Vorstrafe, wo er sich im Vollzug befunden hat. Und mit allen Massnahmen, und jetzt das ist die letzte Frage, mit allen Massnahmen, die die Strafanstalt bietet, die Strafanstalt kann einen Teil bieten, aber die Gesellschaft muss das auch können mittragen, muss irgendwie das, was der Strafanstalt gemacht wird, eben die Wiedereingliederung mit dem Stufenmodell, auch irgendwie respektieren, akzeptieren, mittragen, auch wieder eine Chance geben, oder? Also, es ist eine Realität, dass der Gesetzgeber das so vorsieht. Natürlich ist das unterschiedlich, aber wir können sagen, gerade die Strafanstalt Sachsen-Ried hat sehr gute Verbindungen zu der Wirtschaft und jemanden in die Wirtschaft oder ins berufliche Leben wieder integrieren, ist schon wirklich ein sehr wesentliches Standbein, dass die Rückfallgefahr minimiert oder zumindest gesenkt wird. Das andere, und das ist eben so ein wichtiger Punkt, das ist das familiäre Umfeld und da reden wir dann eben wieder von diesen Ausgängen und Urlaub. Die betreffenden Personen können eben Kontakt pflegen, nicht nur da in den Einrichtungen im Rahmen von Besuchen am Anfang des Vollzugs, sondern nachher auch in diesen Vollzugsöffnungen. Und je stabiler das Umfeld ist, also das einerseits das berufliche und das andererseits das familiäre, umso eher kann man von einem Erfolg von unseren Interventionen sprechen.